DIY Geschenkideen aus dem Garten. Nachhaltig und persönlich. Servus und Hallo, hier ist deine Gartenlea. Heute wird's kreativ, natürlich und ein bisschen festlich. Ich zeig dir, wie du wunderschöne Geschenke selbst machst. Nur mit dem, was du im Garten oder bei einem Spaziergang findest. Keine Plastikberge, kein Verpackungswahn, sondern echte Herzensgeschenke mit Naturzauber. 1. Das Duftglas. Natur im Glas. Du brauchst ein altes Schraubglas, etwas Moos, getrocknete Orangenscheiben, Zimtstangen und ein paar kleine Zapfen. Schicht für Schicht füllst du das Glas, bis ein kleines Mini-Waldstillleben entsteht. Ein Band drum, ein Etikett Winterduft, fertig ist das perfekte Mitbringsel. 2 Kräutersalz Deluxe. Wenn du im Sommer Kräuter getrocknet hast, perfekt. Mische grobes Meersalz mit Rosmarin, Thymian und etwas Zitronenabrieb. In ein hübsches Glas füllen, ein Etikett dran. Und schon hast du ein Geschenk, das du auch in der Küche sofort lieben wirst. 3 Zapfen Feueranzünder. Sammle große Kiefernzapfen, tauche sie in geschmolzenes Wachs und lass sie trocknen. Wenn du willst, kannst du sie noch mit getrockneten Blüten oder Lavendel verzieren. Diese kleinen Wunder sind nicht nur praktisch, sondern riechen beim Anzünden himmlisch. 4 Anwendung: Lege 1-2 Zapfen unten in deinen Kamin, Ofen oder Feuerkorb, auf etwas Zeitungspapier oder trockene Holzspäne. Wenn das Anzündholz brennt, gib größere Scheite nach. Der Vorteil: Es raucht kaum und riecht durch Kräuter oder ätherische Zusätze richtig angenehm. Zanbee, Lavendel, Zimt, Orange. Bonusidee: Geschenkanhänger aus Blättern und Zweigen. Ein bisschen Bast, ein schönes Blatt mit Lack oder Wachs versiegelt. Schon wird jedes Geschenk einzigartig. Abschluss. Siehst du? Geschenke müssen nichts kosten, um unbezahlbar zu sein. Wenn du mehr solcher nachhaltigen Ideen willst, lass gern ein Abo da und schau dir mein Video Winterdeko mit Naturmaterialien an. Das passt perfekt dazu. Schreib auch gerne einen Kommentar. Welche Bastelideen hast du? Ich sammle gerne Ideen. Bis bald, deine Gartenlea.